Osterhäslein von Friedrich Wilhelm Güll Drunten an der Gartenmauern hab ich Sehn das Häslein lauern. Eins, zwei, drei, liegt's ein Ei, lang wird's nimmer dauern. Kinder, lasst uns niederducken, seht ihr's ängstlich um sich gucken? Ei, da hüpft's, und dort schlüpft's durch die Mauerluken. Und nun sucht in allen Ecken, wo die schönen Eier stecken, Rot und Blau, Grün und Grau und mit Marmelflecken. Vater kaufte sich ein Haus, an dem Hause war ein Garten, in dem Garten war ein Baum, auf dem Baum war ein Nest, in dem Nest war ein Ei, in dem Ei war ein Dotter, In Dotter war ein Osterhase, der beißt dich in die Nase.